Bruder Konrad von Parzham. Im Evangelium hören wir diese Zusage Jesu: Niemand, der mit ehrlichen Absichten zu ihm kommt, wird abgewiesen. Niemand soll verloren gehen. Gottes Nähe und Liebe gilt allen. Am 21. April gedenken wir Bruder Konrad von Parzham, geboren am 22. Dezember 1818 in Parzham bei Griesbach, gestorben am 21. April 1894 in Altötting. Auf den ersten Blick ist das Leben von Bruder Konrad unspektakulär, normales Leben. Insgesamt 41 Jahre lang war er als Pförtner des Kapuzinerklosters in Altötting tätig. Und genau darin liegt sein Geheimnis. Durch seine aufoffernde, menschenfreundliche und fromme Art erwarb er sich bei Wallfahrern und Mitbrüdern Respekt, Anerkennung und Verehrung. 1934 wurde Bruder Konrad von Parzham heilig gesprochen. Von 1852 an hatte er die verantwortungsvolle und arbeitsreiche Stelle des Pförtners inne. Bis zu 300.000 Wallfahrer und Pilger klopften pro Jahr an die Tür des Klosters, denn die Kapuziner waren und sind bis heute für deren Betreuung in Altötting zuständig. Die Strahlkraft, die Bruder Konrad von seiner kleinen Klosterpforte aus entwickelte, lässt sich nur durch seine besondere Persönlichkeit und Gottverbundenheit erklären. Der Eifer für das Gebet, die stetige Dienstbereitschaft und die aufopfernde Liebe, die er allen Menschen entgegenbrachte, ließen ihn zum Vorbild, gesuchten Gesprächspartner und Ratgeber werden. Weil er seinen Wunsch, Priester zu werden, nicht verwirklichen konnte, blieb er auf den elterlichen Hof als Knecht. Erst mit 31 Jahren trat er in das Kapuzinerkloster St. Anna in Altötting ein. Nachdem er seine Gelübde abgelegt hatte, bekam er den Namen Bruder Konrad und war ab 1852 als Pförtner tätig. Über 40 Jahre, fast 41 Jahre lang, hatte er bis zu 18 Stunden am Tag mit den Tausenden von Wallfahrern zu tun und erfüllte ihre Anliegen und Bitten, soweit er konnte. Niemand, der zu ihm kam, ob Handwerksbursche oder Bettler, verließ ihn wieder mit leeren Händen und Herzen. Jede freie Minute betete er, oft nächtelang. In den späten Abendstunden betete er vor dem Tabernakel. Jeden Morgen ministrierte er am Gnadenaltar der Schwarzen Madonna in Altötting. Als ihm die tägliche Kommunion erlaubt wurde, empfing er sie frühmorgens, um bei den anderen keinen Anstoß zu erregen. Die tägliche Betrachtung des
Kreuzes lehrte ihn nach eigener Aussage die wahre Heiligkeit. Er behandelte alle mit großer Liebe und demselben Respekt. Nehmen wir für heute die Worte Bruder Konrads mit. Meine Lebensweise besteht in Lieben und Leiden, in Staunen, Anbeten und Bewundern der namenlosen Liebe Gottes zu den Geschöpfen. In dieser Liebe komme ich an kein Ende.